Hallo, wir haben ein kleines, süßes Lied heute aus Frankreich. Mein Onkel hat es geschrieben. Also, das ist über ein kleines Küken. Und wir haben es auf Deutsch übersetzt natürlich. Kükenklein kommt aus einer Schale, Augenrund, Kugelkugelrund. Mir ist kalt, ich will nach Hause, doch mein Ei ist ganz kaputt. Komm schnell her, kleines, nacktes Küken. Komm schnell her, und es wird bekleid. Hier ist's warm, hier ist's ruhig, hier soll dein Zuhause sein. Dann war's. Le poussin sort de sa coquille Des yeux ronds, ronds comme un débile Oh j'ai froid, je rentre chez moi Mais mon oeuf est tout caché Viens par là, mon petit poussin Viens me voir sous mon duvet doux Bien au chaud, plein de câlins De nouveau à la maison